Die Blumen, sie blühen so schön. Siehst du sie? Oder läufst du nur daran vorbei? Der Frühling kommt, die ersten Knospen erwachen. Die Wärme küsst die Blume wach und sagt, steh auf und zeig mir deine Schönheit, genauso schön wie du bist. Jede Blume ist einzigartig gemacht von Gott. Sie blüht, um dir den Duft zu schenken. Um dir ein Lächeln aufs Gesicht zu zaubern. Sie blüht, um die Erde zu verschönern. Sie blüht, um die Erde mitzuerwecken und sich in der vollen Pracht zu zeigen. Sie blüht, um den Schöpfer alle Ehre zu machen. Sie möchte auch dein Herz erwärmen und dir, den Schöpfer, ein Stückchen näher bringen. Schau sie dir genau an und erkenne ihn in dieser Pracht. Danke Blumen, dass es euch gibt, dass ihr mir diese Schönheit zeigt und dem Schöpfer mit eurer Schönheit alle Ehre macht. Vielen Dank.